Tschüss! Im Becken der großen Seen. Meere, mitten in der Wüste. Und was für ein Strand. Unendlich weit. Kein einziges weißes Segel auf blauem Wasser. Nur Natur. Wind, der Atem der Steppe. Bisher hielt er inne. Jetzt setzt er ein, mit voller Kraft. Ein Sandsturm treibt uns vor sich her. In die Stadt Omnugäuf. Omnugäuf, eine Stadt? Eher eine Siedlung in karger Landschaft. Die Lehmauern, die Zäune, die Häuser, der Sandboden. Einfahrlich. Wie leben die Menschen in einer Stadt ohne Grün? Es fehlt an Wasser. Auf der genossenschaftlichen Sanddornplantage von Omnugäuf treffen wir auf Bad Monk Serenyao. Vorigen und Eins. Vielen Dank.